Ab dem 16. Mai startet das Musical Hair unter der Regie von Musicalstar Patrick Stahnke im Tick-Theater Wuppertal. Hair ist bereits Patrick Stahnkes zweite Regiearbeit und ein Musical, das den Sänger fasziniert. Hair ist ein tolles Stück mit ganz vielen Facetten, toller Musik von tollen Musikern, mit sehr vielen bunten, verschiedenen Charakteren. Wir sind mitten in den Proben, wir sind heute in der Villa Media und nehmen ein paar Videos auf, da wir in der Inszenierung ein paar Videos benutzen werden. Bei diesen Dreharbeiten warf Musicalradio.de einen kleinen Blick hinter die Kulissen. Wer diese Urkunde fälscht, verändert, bewusst zerstört, zerreißt oder in irgendeiner Weise unbrauchbar macht, wird mit einer Geldstrafe bis zu 10.000 Dollar oder mit Gefängnis bis zu 5 Jahren gestartet. Und dann mit beiden. Und dann mit beiden. World Wide Radio Wolf Brand War super. Noch länger? Der hat angefangen hier zu dings her zu. Aber so lange soll das? Wir haben dieses riesen Headlay, dieses riesenphorische Vorspiel, wo das schön abbrennen kann. Wie bist du schon in der Stuhl? Jetzt machen wir eine zweite Variante. Ich finde das super, das war jetzt echt super. Wie sehe ich denn überhaupt aus? Das ist super, das ist alles super. Wenn ich so aussehe, würde ich... Oder mit beiden. Jetzt brennt dieses verfickte Scheiße. Es ist nicht meine Stuhl, das ist echt, jetzt dreht das nicht mehr. Da mit beiden. So. Okay. Aber das Gäste meinte, was du gehört hast? Das ist klar, das ist klar. Das ist klar. Das ist klar. Das ist gut. Das ist gut. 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 Wir gehen jetzt alle auf Burger. Vorne runter auf die Knie. Die vorne sind auf die Knie. Dreh gleich mal rum zu uns, die vorne sind. Dreh dich ganz rum. Spiel an dir rum. Ja. Die Burger-Troll in die Ferne, hier hoch. Hier hoch. Jetzt schaut mal alle raus hier hoch. Verträumt hier hochschau. Und Arme raus zum Himmel, alle. Und Arme raus zum Himmel. then. Musik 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 Wünsche werden wahr auf musicalradio.de Musik